30. Oktober 2003. Ein Junge aus meinem Musikkurs schreibt jetzt ständig so Sachen wie, dass ich eine, Zitat, intelligente Schönheit wäre und so. Und dass mir niemand das Wasser reichen kann. Entweder er verarscht mich oder er denkt, er hat bei mir eine Chance, weil ich hässlich bin. Das sind die zwei Möglichkeiten. So eine Ich nehme jeden Ausstrahlung. Ich kann mir leider so oder so nichts mit ihm vorstellen. Noch ein Zeitsprung. 10. März 2004. In letzter Zeit muss ich immer nur daran denken, wie ich ihn liebe und dass das alles nie was werden kann und schon könnte ich losheulen. Vor der Mathearbeit hat er meine Hand genommen und mir Glück gewünscht. Danach hat er meine Hand festgehalten und gesagt, du hast schön warme Hände. Und ich habe meine Hand weggezogen, weil ich blöd und unfähig bin. Und mir ist eine Sache eingefallen, an die ich ewig nicht gedacht hatte. Nämlich damals, nach dem Kanufahren, so vor anderthalb Jahren, sind wir über die Brücke gegangen und ich habe seine Hand angefasst und gemerkt, dass sie warm war. Und er hat sie nach zwei Schritten wieder weggezogen. Vorgestern Nacht habe ich geträumt, wir waren in Amsterdam und sind die ganze Zeit Hand in Hand gegangen. Ich bin immer so glücklich, wenn ich schlafe. So, und jetzt möchte ich euch noch ein Gedicht vortragen, was ich damals geschrieben habe, in dieser Stimmung. Und das Gedicht, also es ist wirklich, wirklich schlecht. Aber ich will mal versuchen, es so vorzutragen, als wäre es gut, so wie ich es damals empfunden habe. Ich liebe und ich hasse dich. Wenn du in ihre Augen blickst, wenn du zu ihren Worten nickst, ich zweifle und ich fass es nicht. Nur ihr bist du jetzt zugewandt. Und müsstest du dich je entscheiden, kein Zweifel, ich hätte zu leiden, das habe ich heute erst erkannt. Und ich kann nichts dagegen tun, dich nicht in meine Arme zwingen, denn Wunder kann ich nicht vollbringen. Und ich kann nichts dagegen tun. Nur spüren, wie du mir entgleitest und wie du an der anderen Hand gebunden durch ein grausig Band in mir entfernte Gründe schreitest.